Ja, die sind alle bei mir, sind zu mir gekommen, obwohl die nicht mal wussten, wo ich bin. Die sind Streamsniper. Sind keine Streamsniper dann? Die sind zu mir gekommen. Ich hab mich unterbezogen. Ja, aber dann wären sie ja erst zu mir gekommen, weil ich ja... Ich wollte gerade sagen, die sehen doch Trolli zuerst. Ja. Ups. Der ist aufs Dach gesprungen, hast du gesehen? Ich glaube aber, die wissen, wo du bist. Ja. Ich glaub, das mit dem Streamsniper ist gar nicht so sehr unwahrscheinlich. Sag ich doch. Die wussten, wo ich war. Ja. Findest du das korrekt? Ja, dankeschön. Echt? Medikit? Bist du verrückt? Wieso hast du mich geschlagen? Wer bist du? Aber bitte nicht, Timon. Bitte, bitte nicht. Wir wollen beide kein Problem haben. Echt, Trolli, töte ihn. Entschuldigung. Nein. Ich geh weg. Ich geh hier weg, Leute. Heil dich und geh bitte einfach weg. Geh bitte einfach weg. Ich geh weg. Lass mich einfach nur gehen, okay? Danke. Besten Dank. Besten Dank. Meine Karte. Meine Karte. Ich weiß nicht, wo der... Ah, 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 ah. Verräter. Ihr seid gemein. Erst heilen und dann... Ah, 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 ah. Hilfe, ich muss los. Hilfe, ich muss los. Ich muss los. Hilfe. Ah, ein Auto. Nein, scheiße, das geht nicht. Das geht nicht. Sandra sinken und tschüss. Und tschüss. Und auf wieder, tschüss. Rennen, rennen, rennen. Ich liebe Streamsniper, danke. Ich fahr mal ne Runde. Geil. So, ihr habt ja gewettet, wie lange ich... Oh, oh, sie sind wieder da. Ich muss los. Hallo, Jungs, ich muss los. Ab in Sand. Ab in Sand. Ich kann ja nicht in Sand. Was ist Sand, Tron? Alter, oh mein Gott. Die sind krass drauf, ey. Oh, die haben aber ordentlich Lack geschnüffelt. Ja, ja. Scheiße, da ist wieder einer. Ob die dich merken? Ich weiß es nicht. Doch, die sind hier. Ja, ja. Die wissen genau, wo ich bin. Renn um dein Leben. Tron, die rennen. Ich weiß doch nicht, wohin. Renn. Scheißegal, einfach rennen. Troll, die hat Angst. Nee, Angst nicht, aber... Oh, danke schön. Siehste, sogar mit. Tschüss. Tschüss. Oh, tschüss. Der war geil. Jungs, der war geil. Ich ahne, wer das war. Den skinnen, den kenne ich. Nein, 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 weg hier. Komm, gib Gugle. Gib Gugle. Gib Gugle. Gib Gugle. Gib Gugle. Gib Gugle. Ich glaub, die kommt dir immer noch hinterher, oder? Ja, ja. Die werden nachkommen, die werden nachkommen. Das ist meine Karre, so lange anhält, dass ich schon mal geil bin. Uh, Scheiße, raus hier. Autofahren musst du nur noch lernen. Wo bin ich? Und jetzt furzen. Oh, mein Gott. Leben am Limit. Oh, sowas von. Aber besten Dank. Aber guck mal, hier gibt's alles, was das Herz begehrt. Aber ich kann... Aber die sind zu gut für mich. Ey, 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 ey. Ey, lass mich mein Medi-Pack nehmen. Wenn ihr das hört, lass Prolly das Medi-Pack nehmen. Bitte. Nicht töten. Oh, die bauen sich. Jetzt kommen die Armer. Nein. Okay, ich hab's gewusst. Ey, aber das war richtig geil. Aber es war lustig. Prolly, das sind andere. War nicht die.